Manchmal habe ich einen richtig guten Tag. Bei einem Schluck gut abgehangenen Himbeersaft denke ich mir eine Stimme aus, brenne sie auf CD und nehme sie mit aufs Land. Und wenn mich dann eine unter ihren Rock lässt, fahre ich meine Flügel aus, als gelte es den Äquator zu umsegeln, frei wie ein Falke. Zingle ich das Leben ein, bade mit den Hornissen und gebe für eine Auszeit den Löffel ab. Nicht die Sonne ist der Nabel der Welt, nicht der Teufel ist die gefährliche Stadt, nur die Wunden müssen wieder heilen, damit ich in neue Messer rennen kann.